Katharina Du Hurentochter Verpiss dich in die Küche Deine Mutte Du hast gegen Mädchen verloren Du hast gegen Mädchen verloren Kleine Bitch Alter Oh fuck Ich hab den Du hast gegen Mädchen verloren Du hast gegen Mädchen verloren Oh shit Oh my god Oh my god Ich hab den gekickt Oh my god Der Arm Heavy Hallo Nein das war er Hab den Blitz 3 mal Paladin Komm bitte lande hier Oh, no, no, no Oh, no, no Bruder komm, der Internet Ey! Digga, was weibst du mir auch? Ich hab nicht die Bombe, ne? Schade. Smoke! Der Arm, ja. Die Chemielehrerin sagt das immer. Denn wenn Jakob sein Ding rausholt, sagt er immer zu ihr. Und wie sie sehen, sehen sie nichts. Ja, Bruder. Wie sie sehen, sehen sie nichts. Demi, weißt du was? Was? Du bestellst Ochsenschwanzpizza ohne Pizza, du blöder Wichser. Ehre. Genommen. So ein dreckiger Hundesohn. Okay, Digga, den Gegnern gebe ich es aber böse, ja? Ist mir egal, Leute, ehrlich. Den Gegnern gebe ich es jetzt böse. Die reizen mich gerade, Bro. Die Art und Weise, wie die spielen, reizen mich gerade. Oh, shit. Jetzt fick ich sein Leben, Digga. Jetzt fick ich sogar seinen Hund, Digga. Egal wie schnell. Wo hat der mich gesehen? Dann hat er meinen Arschloch gerochen, oder was? Oh mein Gott. Ach nee, Alter, er fickt dabei runter. Wie viel Leben hat der Hundesohn? Kann mich relativ gut verkaufen. Ja? Zumindest was so den Vertrieb angeht. Merkt man an deinem aufgereihten Arschloch. Seht ihr, wie hässig das ist? Sentex, was? Was? Haben die uns jetzt Klette gegeben? Maman, du warst das! Oh mein... A my na kohe mit Pumpgun. Da ist Pumpgun. Zähl schon, nimm. Dimm mich, du kennst mich! Super smiling. Dink'm! Dink'm! Bis zum nächsten Mal.